Der Volksschauspieler und Comedian Holger Blum ist tot. Er verstarb am vergangenen Freitag an seinem Wohnort in Freital. Blum alias Blumi war Publikumsliebling und eines der prägenden Gesichter des Radeberger Biertheaters. Der 1964 in Dresden geborene Mundartschauspieler gehörte seit der Gründung der Spielstätte fest zu deren Ensemble und war darüber hinaus auch als Autor und Regisseur tätig. Deftig humoristische Stücke wie Aber bitte mit Sahne oder Der Schwipsbogen stammten aus seiner Feder. Zudem gründete Blumi gemeinsam mit Hans-Jörg Hompsch das sächsische Comedy-Duo Die Bierhähne. Holger Blum wurde 58 Jahre alt.